Möglicherweise ist der Zug einfach in die Minen weitergeleitet worden. Here are the mines, Holmes. They appear to be abandoned. Also hier sich... There is a wooden beam lying on the rails. Abmessen. The distance between the tracks is about 4 feet 8 inches. A lightly loaded vehicle came this way. A small vehicle with wooden beams went down this way. Mhm. So, kann ich mir noch keinen reinmachen? Hey, das waren wir selbst. Oder was? Egal. Nein, doch nicht. Das passt ja nicht. Ah, wir sind auch ein bisschen breiter da. So. This mine has completely collapsed, Holmes. It is curious, but to be truthful, I am not entirely surprised. It's difficult to follow you, Holmes. Na, möglicherweise haben sie danach den Zug, also die Mine einstürzen lassen. Aber das würde ja bedeuten, dass die Chilenen alle tot sind. Someone removed these screws, most probably to take down the rails. A few feet of the rails have been dismantled. Okay. Oh, da wollen wir nicht rein. This is the cabin for the mine's security personnel. Ups, geskippt. Tut mir leid. Okay. Was haben die denn hier? This box must be the safe. Let's open it. Da müssen wir wohl wieder knacken. Alles klar, das sieht ein bisschen komplizierter aus. Oh, okay. Never mind. The Mexican company Caracao and the Chilean Barcazas both want to buy the mines. I need more information. Perhaps Mycroft could help. Okay, also gibt es noch Mexikaner. Hiermit informieren wir Sie darüber, dass die Barracas-Gruppe ab sofort freien Zugang zu allen Anlagen hat. In Zukunft werden die Minen dieser Firma gehören. Ebenfalls ab sofort darf kein Vertreter des Caracal-Konsortiums mehr die Anlagen betreten. Der vorläufige Kaufvertrag wurde annulliert. Setzen Sie diese neuen Vorschriften um, geben Sie aber die Informationen nicht weiter, da sie vertraulich sind. Okay, darüber waren natürlich die Mexikaner bestimmt nicht so erfreut. Dass man einen Kaufvertrag wirklich annulliert. Hier ist das gleiche Gerät mit dem T-Ding. Okay. Da ist auch noch eine Box, aber ich kann sie nicht öffnen. Was sind das für Geräusche? Hier ist nichts. Okay. Dann schauen wir uns doch nochmal diesen Haufen hier an. Eingestürzte Mine, Steinhaufen. Noch was?
Päckchen. This is an unusual kind of paper, stiff and dry. It was used for a specific purpose. Let us look inside. Ja. Sawdust. I am almost certain it is a... Watson, could you assist, please? Do you have your pistol? Good. Fire at this package. Das ist, Schießpulver? Boom. Dynamite. Okay. Also die Mine wurde wahrscheinlich absichtlich zum Einsturz gebracht. Was natürlich die Mexikaner theoretisch hätten machen können. Aber ich weiß noch nicht, was die Mexikaner dann mit dem Verschwinden des Zuges zu tun haben könnten. Na gut. Ich weiß nicht, ich denke, wir sind hier durch. Wir haben alles gesehen, was wir sehen müssen. Okay. Bahnhof und Jets, wir haben eine Reifen künstlich benutzen. Genau, das müssen wir machen und wir müssen noch mit Mycroft sprechen. Das heißt, wir gehen erstmal nach Chesterfield. Schwupps. Oh, das war falsch, oder? Achso, dann können wir das andere aber machen, wenigstens. You have quite a number of dirty tools lying around here. Ah, yes. Well, thank you for reminding me. I should clean them. Although, it might be easier to put them outside. Seems it might start raining soon. I meant, what were they used for? Some workers come here and borrowed them from me. They wanted to lift the edge of the railway to one of the stations on the line, so that the water wouldn't come in too close. Who were these workers? Well, they didn't seem to be from the company, but they was fine lads. They invited me to share a drink. And whatever it was, it had a kick to it. They wasn't English. No, I don't believe so. But see, they knew just what a man needed to brighten up his dull evening. Okay, also irgendwelche Arbeiter haben ihn absichtlich betrunken gemacht, ihm dann um das Werkzeug gefragt und waren dann an Ort X, möglicherweise hier, und haben da dann die Schienen mitgehen lassen. Also hier? Weiß ich nicht. Wir reisen jetzt erstmal nach da. Ja. So, dann mal raus mit der Sprache, Kollege. I will not move from here until I receive my refund. Das wäre nicht so erhellend. Na gut. Mine ist eingestürzt. Mine wurde gesprengt. Die Mine ist eingestürzt und hat den Zug unter sich begraben. Dazu wurde Dynamit benutzt, nachdem der Zug in der Mine gefahren worden war. Die Mine wurde Dynamit gesprengt. Jemand sollte
wollte sie vorsätzlich einstürzen lassen. Also davon können wir erstmal ausgeben. Möglicherweise steckt dazu drin, kann ich aber noch nicht sagen. Darum sage ich erstmal Sabotage. Ich weiß es halt nicht. Ah, ich drücke immer die falsche Taste, tut mir leid. So. Mexikaner gegen Chilene. Fehlende Schienen. Okay, gut. Hätte ja sein können. Mexikaner gegen Chilene. Das müssen wir noch aufklären. Da hätte ich gedacht, dass wir ihn ansprechen müssen. Aber er sagt ja nichts. Gut. Das haben wir, das haben wir, das haben wir, das haben wir. Dann geht's jetzt zum Bahnhof. Ja. Dann schauen wir uns mal an, wo wir denn hier sind. Er wirft eine Zigarre weg. Funny character. He looks anxious. And he is not an Englishman. Er hat eine Zigarre. Aha. Okay, das wäre This das. scent is familiar to me, but in order to recognize it, I must combine my associations into one picture. Ach, come on. Das ist doch jetzt schon Mexikanerhut. Hier kann ich was drehen. Die Spitzen passen ja überhaupt nicht. Bam. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. Ricardo. You already know the name of this man? Holmes, you amaze me. Nein, das ist die Marke. No, Watson, I refer to the cigar. It is a Ricardo Turrent, a Mexican cigar of an excellent quality. Quite an expensive one, too. Ich kann mir vorstellen, dass es teuer ist. Asche. Asche? Verbranntes Stück Papier. This ashtray is full of ash and cigar stubs. A greenish-brown cigar with a strong aroma, a hint of peppermint. These ashes and cigar stubs are similar to the one that we found on the floor. Some of the stubs were recently smoked. There are others that appear fairly old. That means that the fellow spent several days here. Judging by his clothes, he's hardly a traveller or a tramp. Well concluded, my dear fellow. A man who smoked the Ricardo brand of Mexican cigar spent several long days at Doncaster Station. Apparently, there was a conflict between the Mexicans and the Chileans. Das muss ich aber nochmal lesen. Darf ich das noch lesen? Das wäre ganz cool. Man kann es noch einen kleinen Teil lesen. Daraus geht hervor, dass es einen Konflikt zwischen Chilenen und den Mexikanern gibt. Gut. Das hätten wir mal aber vorher sagen können. This ashtray is full of ash and cigar stubs. Okay, gut, hätten wir es geklärt. Hier hat er nichts, hier ist nichts, hier ist nichts, hier ist nichts, hier ist nichts. Ein Feuer. Oh, achso.
Newspaper articles on horse racing. Hurdle, steeplechase and flat racing. He is a true enthusiast, Holmes. Betting slips for horse racing. The sums are quite impressive. It can be an expensive vice. This man had probably used all his savings. Okay. A telegraph. Mycroft, okay. I asked Mycroft to find out some information on the WEA Coal Company. Here is his reply, and it is an interesting one. Aber er antwortet direkt. Es gibt zwei Firmen. Baracas aus Chile und Caracal aus Mexiko. Beide Unternehmen wollten die Minen der Firma WEA Coal kaufen. Das mexikanische Caracal-Konsortium hatte bereits eine vorläufige Vereinbarung erreicht und die Verträge vorbereitet. Allerdings gelang es der chilenischen Baracas-Gruppe mit Hilfe ihrer einflussreichen Verbindungen, sich den Zuschlag für den Kauf der Minen zu sichern. Okay. So. Die Mexikaner hegen keinen Groll gegen die Chilenen. Geschäft ist schließlich Geschäft. Kein Groll kann ich mir nicht vorstellen. Die Mexikaner sind verdammt sauer. Ah, ich bin falsch rausgegangen. Ich wollte dem Typen folgen. Holmes, look. There's a flooded area over here. I believe that the flooded area might be worth checking. Gleich. Ich suche den Typen. Es gibt 2 Waiting Hall Ausgänge, ja. So, hier haben wir wieder... Railway postbags. Genau. Nichts Besonderes. Hier haben wir eine This Tasche. postbag belongs to the station master. Come on, wer steckt denn so Briefe ein? Meine Liebe, ich bitte dich, mir diesmal zu vertrauen. Schon bald werde ich genug Geld haben, um die Hypothek auf das Haus abbezahlen zu können. Es ist nur noch eine Sache von wenigen Tagen. Du kannst natürlich weiter ohne mich in unserem Haus leben, wie du dir das wünschst. Glaube mir bitte, dass ich dich immer noch liebe. Ich kann nur hoffen, dass du mir eines Tages trotz dem Unglück, das ich in den letzten Jahren über uns gebracht habe, verzeihen kannst, lieber Edward. Okay. Wahrscheinlich Wettschulden. The station master appears to have found himself in some financial trouble. Er ist spielsüchtig. Anwalt, okay. In Antwort auf Ihren letzten Mahnbrief möchte ich Ihnen versichern, dass ich sehr bald alle ausstehenden Ratenzahlungen für meine Schulden abgleichen werde. Edward Duff. Okay, unser Edward ist verschuldet. Wir sprechen gleich mit dir. Hier ist nichts von Interesse. Hey, Kollege. So. Na? Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes, and this is Dr. John Watson. We are investigating the case of the vanished train. Is that so? Well, good day, gentlemen. I am Mr. Duff, the station master of this station.
I'll be happy to help you in any way I can, but there's not much that I can tell you about last night. Ist der Zug da gewesen oder nicht? Melancholisch. Fehlender Knopf. Ach da. Ringspuren, aber der Ring fehlt. It appears that you may be at risk of some flooding along the line here. You mean that the whole bloody lake is at our feet? Quite so. But it is strange, because according to my map, there should be a quarry here, and behind that, the lake. How should I know? I only arrived here a few months ago. And where did you work before that? I was working in Nottingham, but I asked for a quieter place, so they transferred me here. Life is cheaper. I can't really complain. Did any passengers leave or board the train last night? No. I saw no one as usual. I reported the train's passage by telegraph, just the same as all the other nights. There was a gentleman of Mexican origin, I believe, in the waiting room. Did you notice him? What? A Mexican? Here in the back of beyond? Are you quite sure about that? Oh, das ist aber verräterisch. I observe that you are a gambling man, Mr. Duff. You had hoped that your relocation to this small town might have helped ease your addiction, but it was not to be. I beg your pardon? Addiction to what? Wettscheinfelderin, detaillierte Streckenkarte, Versicherungsschein, Zustand. Naja. We found a number of horse racing tickets inside your office. Well, well, we all have our weaknesses. An expensive obsession, surely, for a station master. It is none of your business. I occasionally attend the races with my colleagues. And anyway, that's my private life. Goodbye, sir. It is obvious that we cannot inspect the quarry. Instead, we can check the beach area around the flooded lake. Watson, it seems that both South American companies were involved in the purchase of the mine. Ja, das The man at Doncaster who fled our approach, he smokes Mexican cigars. Perhaps... Yes, Watson. We should certainly speak with him. gleich.